Du vermisst diesen Emote garantiert. Top 10 Fortnite Emotes, die du vergessen hast. Du hast bestimmt keine 3 davon. Platz 10. Glyphic. Auch schon seit Ewigkeiten nicht mehr gesehen. Kommentiere jetzt, wie viele Skins du hast. Platz 9. Laugh it up. Der toxischste Emote ist einfach selten. Platz 8. Snacken. Hol dir lieber eine Tüte Chips. Platz 7. Baller. Exklusives Emote, den man gar nicht mehr sieht. Teile jetzt dieses Video, wenn du gerne Fortnite spielst. Platz 6. It's complicated. Es ist halt wirklich manchmal kompliziert. Platz 5. Zombie Shambles. War nur ein einziges Mal im Shop. Platz 4. Raise the Cup. Nur die echten Champions haben den. Platz 3. Headbanger. Davon wird einem eh nur schwindelig. Platz 2. Hot Marat. Wurde nur 2 Mal im Shop gesehen. Platz 1. Fresh. Der ist wohl im Tresor verschwunden.